Ein witziger Wein, ein klassisches helles Gelb mit vielen kleinen tanzenden Perlen im Glas. Wenn das Glas kräftig geschwenkt wird, kitzeln diese in der Nase. Hefetöne von Zopf und Toast sind dominant. Darauf folgen Grapefruit und mineralische Noten. Das Prickeln wiederholt sich auch auf der Zunge. Ein typischer Rappero-Wein, würde ich vorreilig sagen. Doch mit seiner Säure und Struktur sehe ich diesen Schassler auch als Begleiter von kräftigen Gerichten.